Hi, ich bin Mila und mein magisches Hostier Morphel kann sich in alles verwandeln, was ich will. Nur noch einmal schlafen, Morphel. Und dann ist... Hey, Mama! Was ist, wenn wir ein großes Geschenk kriegen? Das sehen wir morgen früh. Und je schneller wir schlafen, desto schneller ist es morgen. Hey, Morphel schläft! Und noch eine tolle Kohleüberraschung für den Haufen. Ich glaube, wir haben genug Jorn. Ja, dieses Jahr bekommt jeder Kohle Stadtgeschenke. Ich bin der Weihnachtsmann. So wie jedes Jahr verteilen wir sie. Mal sehen, wer bekommt eins meiner Geschenke? Weihnachtsmann, mein Freund! Sieht aus, als wärst du dieses Jahr schon fertig. Bin ich? Na, alle haben schon ihre Geschenke. Guck mal! Aber die hab ich nicht verteilt. Sieht aus, als hättest du geheime Helfer. Freu dich über die freie Nacht. Na gut, ich könnte die freie Zeit gut gebrauchen. Es gibt ein paar Weihnachtsfilme, die ich noch gucken muss. Tschüss! Super! Wir wollen dich nicht aufhalten. Tschüss, Weihnachtsmann! Tschüss! Ah, Weihnachtsmann! Wir sind so schlau! Der Weihnachtsmann ist weg und jetzt werden alle mit Kohle in ihren Geschenken aufwachen. Kohle? Wah! Wir müssen schnell den Weihnachtsmann finden. Los, Morphel! Verwandle dich in einen Schlitten, Morphel! Der Weihnachtsmann kann nicht weit sein. Los geht's! Hier kommt der Weihnachtsmann! Hier kommt der Weihnachtsmann! Weihnachtsmann, warte! Weihnachtsmann, die Banditen haben dich ausgetrickst! Ausgetrickst? Was meinst du? Die Banditen haben diese Geschenke verteilt, aber es ist nur Kohle drin. Das ist ja schrecklich, aber es ist fast morgen und keins der Kinder hat ein Geschenk vom Weihnachtsmann. Wir können helfen, oder Morphel? Ja! Oder? Wir werden dich ausgetrickst! Wir können dann rijechen. Wir brauchen werden doch ein Einzelner Ich bin froh, dass wir es geschafft haben. Ohne euch beide wäre das nie möglich gewesen. Aber was machen wir mit diesem Haufen Kohle? Oh, ich glaube, ich habe dafür eine Idee. Guck mal, Stein. Der Weihnachtsmann hat uns Geschenke gebracht. Wirklich? Kohle? Oh je. Hier ist Kohle drin. Und hier auch. Und hier. Und da.